Onkaj. Jawohl, des langt schun, oder? Dät ich sagen. Des bedeutet, ich brauch mehr Raketenbots. Komm, geht's her do. Rein damit. So, zumal. Und noch mehr Raketenbots. Do muss ich wie am Fließband produzieren, gell? Und die setzen mer alle auf die 3. Mein Sturmtrupp. Jawohl, schau des an. Schaut doch ganz gut aus. Auf geht's, Männer. Bisschen schneller. Ab in den Hubschrauber. Oder besser gesagt, in den fliegenden Bunker. Und die annern fünf do rein. Okay. Der Rest warten. Ja, was? Die setzen mer auf die 5. Meine fliegende Artillerie. Meine fliegende Kavallerie. Ja, wart einmal. Eigentlich könnt ich noch die Dinger erobern. Weil die grad do stehen. Do hab ich die Kraftwerke weggert. Damit net der Strom ausgeht. Seid vorsichtig beim Aussteigen. Verteidiger des Friedens, ja? Warten auf Befehle. Verteidiger des Friedens. Verteidiger des Friedens. Nein, alle. Verteidiger des Friedens. Wird gemacht. Sofort. Sind unterwegs, General. Sind unterwegs, General. Habe den Panzer einsatzbereit. Aber darf da mal, des do. Weg des. Dann sind die wieder fit. Zielerfassungssystem bereit. Analysiere Geländeeffekte. Wo treibt denn her? Wobei? Analysiere Geländeeffekte. Den nehm ich mit. Moduliere Bandbreite. Verlagere Wellengeneratoren. Okay, Panzermarsch. Richtung Feind. Für den hab ich nämlich noch eine Nuklearrakete übrig. Mich hält nichts auf. Angeschnallt und bereit. Ich höre. Schnell. Mir ist langweilig. Do, schau mal, dieser. Eine Ölraffinerie. Maschine ist startklar. Ich bin groß. Wohin jetzt? Denen versauen wir den Tag. Mir ist langweilig. Worum geht's? Der war der schwarze Lotus. Bissje schneller. Die Trüddel immer dahie, gell? Pass auf. Bomber Ahoi. Ja, was is denn do los? Ein Paradies. Was brauchen Sie? Was brauchen Sie? Ich kümmere mich darum. Worum geht's? Hör du auf, gell? Er schießt auf meinen schwarzen Lotus. Ich komme durch. Ich bin groß. Ach, do hammer noch mehrer schun. Waren noch net die letzten. Helix klar zum Gefecht. Was brauchen Sie? Okay. Ja, was is denn des do schun? Geil. Bereit zum Datentransfer. Es wird Zeit. Ist das alles? Ach so, des war's schun. Pass auf. Die terminieren mer. Wir haben eine Atomrakete gestartet. Männer, geht's in Deckung. Des wird hässlich. Hier ist langweilig. Ja gut, dann mol sagen, den hat's von die Socken gehaut. Was haben Sie für mich? Von hier sehen Sie so klein aus. Ich bin groß. Gute Arbeit, General. Sie haben den IBG-Stützpunkt neutralisiert. Zerstören Sie jetzt die Basis der WA. Ach so, des war schun alles. Scheiße, jetzt muss ich grad do noch uff. Kommandozentrale. Pass auf. Wenn ich die direkt angreif, hab ich gewunne, oder? Tät ich meinen. Ich komme durch. Brauch Rückendeckung. Wir haben große Pläne. Do tu ich aber noch, Moment. Ein Nachschubdepot. Des bauen mer uns do her. Dann können mer nämlich die Ressourcen anzapfen. Ich höre. Es geht los. Es wird Zeit. Alles klar. Na gut, des Tunnelsystem. Kein Problem. Ob sich der Aufwand lohnt. Hier ist langweilig. Ich gehe rein. Ja gut, ich tät mol sagen, jetzt muss ich grad noch Was brauchen Sie? do uff fahren. Also do uff. Das Gebäude gehört uns. Ja, schau mol des an. Do haben die ihr Nachschubdepot. Der letzte Widerstand. Allerdings zwecklos. Das Gebäude ist fertig. Worum geht's? Das dauert nicht lange. Ja gut, war halt net so erfolgreich, oder? Hätt besser ausfallen können. Warte auf Befehle. Ich schließe auf. Ich bin groß. Die schick ich jetzt einmal. Hinten um mich kümmern, gell? Wo ich vorne durch. Moment. Die schick ich mir do um, oder? Geht schon. Moment. Das Gebäude gehört uns. Wie lauten Ihre Befehle? Und dann schick ich do noch ein paar Minen her. Damit ja kaaner hobafot. Systeme online. Wir sind ziemlich beschäftigt. Wir holen noch mehr. Lasst uns bauen. Bissje Abwehr. Ein sehr guter Plan, Genosse General. Un sie ballern wie de Weltmeister, ha? Aber des hat glei Ende. Jetzt kimm ich nämlich. Wellenlängen kalibriert. Bringen Sie die Sache zu Ende, General. Vernichten Sie die IBG, um die Welt zu befrieden. Hey, wart einmal. Einheit verloren. Des war meine Drohne. Pass auf, wir beseitigen die Abwehr und dann stürm ich. Für unser Land. Sind unterwegs. Alles klar. Für unser Land. Auf geht's, ihr Panzer. Eini do. Der Gegner wartet net. Der mag vernichtet werden. Wir kämpfen für den Frieden. Bin unterwegs. Die Dinger müssen weg. Oh Mann, die ballern die wieder. Einheit verloren. Und Batterie weg. Ihnen versauen wir den Tag. Unsere Atomrakete ist bereit, General. Die Atomrakete, ja, ganz gut. Die haben wir da rein. Wir haben eine Atomrakete gestartet. Die letzte. Einheit verloren. Und sie hat sich eingeschlagen, schön. Aber das Ding steht immer noch. Wir haben keine andere Wahl. Mit Vergnügen. Also, man muss da alles kaputt machen. Roger. Komm mal, da mal. Wie lauten Ihre Befehle? Oh, es donnert. Einheit verloren. Was haben Sie für mich? Von hier sehen Sie so klein aus. Abwehr, Männer. Für unser Land. Jetzt hau ich das Ding weg jetzt. Dann mein ich, hab ich gewonnen, oder? Und? Ich hab noch net gewonnen, oder wie? Versuch mal. Der wird pulverisiert. Mit Vergnügen. Einheit verloren. Ja, schön. Die letzte Kanone. Und? Die war mal. Ja, was möcht er noch? Den da. Verderben den Feinden das Weiterkommen. Der Bulldozer, schee. Der einzige Überlebende. Er flüchtet. Wie schade. Helix klar zum Gefecht. Da wird er geflüchtet. Er wird gestorben. Und? Jawohl, das war's. Millionen glücklicher Menschen haben heute den siegreichen Truppen des Asiatischen Paktes zugejubelt. Die überlebenden IBG-Führer werden in Kürze vor Gericht gestellt. Nun, da die WA in ihre Schranken gewiesen wurde, blickt die Welt auf die Stärke des Asiatischen Paktes. Morgen eröffnet unser Präsident das erste Treffen der Eurasischen Einheitspartei. Ein großer Tag für uns alle. Okay, wir waren erfolgreich. Und zwar auf ganzer Linie. Wir haben die Amerikaner und die Terroristen weggehaut. Okay, Freunde, der Krieg ist vorbei und somit ist auch Command & Conquer vorbei. Auf jeden Fall war's ein Mordspaß. Aber wie wir wissen, hat alles einmal ein Ende. Außer die Wurscht, die hat nämlich zwei. Servus.